Was echt du da? Pizza Brötchen. Magst du die? Ja. Schmeckt das bei dir? Ja. Guten Appetit. Wer ist dieser Mann hier? Mr. Yarakmeister. Herr Yarakmeister, was machst du die Eier? Ja. 1 April. Schwarz, schwarz. Ich werde nicht mein Kanachi sehen. Ihr kennt mich doch. April, April. Ich hab euch mal reingelegt. Das hier geht an Cero. Cero, du weißt, ich trage Mantel. Ich trage Mantel. Der Bra trägt Mantel. Und mir werden hier Sachen vorgeworfen. Leute haben sich zusammengetan. In einer Vereinigung. Um gegen mich zu agieren. Der Spieß wird hier umgedreht, mein Freund Cero. Und das lasse ich nicht so stehen. Es wird mir vorgeworfen, ich würde hier Sachen faken. Dabei weiß ich, das ganze Ding ist von dir eingefädelt. Cero, double G's to the ease, me's, that ease. Cero, mein Freund. Spießumdreherei läuft nicht. Nur damit du Bescheid weißt. Okay? Ich trage Mantel, mein Freund, und damit beende ich dieses Gespräch. Ich trage Mantel. So, this is my American dad. He's gonna say this. Dir, du Hurensohn, lass mich am Arsch, du Fotze. Du Wurstchenfresser. Warum? So, Kira. Hello, welcome ladies and gentlemen, meine Damen und Herren. Welcome to the Toilet Paper award. Willkommen in der Klopapier-Welt. Leute, ich muss euch mal wieder mal sagen, ich habe neue Sachen gefunden über Leute, die ihr Gehirn geschrubbt haben oder noch Hobbyloser geworden sind als vorher. Ich musste feststellen, dass manche Leute Casino-Spiele spielen mit Klopapier, normale Spiele spielen mit Klopapier, Decker, die jetzt auch noch Klopapierkuchen herstellen, prima, und Tiere, die über Klopapierberge, Pyramiden, Brücken und sonstige Hügel springen sollen. Was kommt noch in Sprügel drauf, wenn ich was wieder finde? Ich liebe wie dein Achselschweiß riecht. Love is the feeling that you feel, that you feel what you feel, that you feel what you never felt before, when you felt it. Deine Freundin zu Hause bei der Mann. Ich hab dein Muttermache gefügt, du kleine Hunde. Geh nicht zur Mutter, du kleine Hunde. Fick dir Kopf. Mein Kopf platzt. Gucci-Sandalen. Ich trag sie nur aus Trotz. Trotzdem machen sie mir nach. Ich kann's nicht glauben, lieber Gott. Gott sei Dank schützt du mich, wenn meine Wespe mal wieder rollt. Ich spende meine Musik in Nordafrika, Ägypten, Tunesien, Marokko und Libyen. Ich spende für euch. Und Palästina. Free Palästina. Free Palästina. Oh ja. Ja. Ich liege am Strand. Denke nicht dran. Es ist mein Reim. Mashallah. Meine Heimat. Es ist so. Marseille, Marseille. Marseille, Marseille. Susanne, Susanne. Geil. Mach es sonst so nice. Mach es dann so weit. Ich liebe meine Fans. Es ist sehr geil. bis heute! Bye. Bis zum nächsten Mal. Tschüss! Tschüss. Tschüss!